Hallo Leute und herzlich willkommen zu der ersten Folge von Minecraft. Tappencraft. Ich muss mir definitiv eine bessere Ansage überlegen. Aber in dieser Folge starten wir voll durch. Ich habe mir überlegt, zuerst einmal, also wir werden uns sicher mal den Stegen widmen. Und wir werden etwas gegen die Flachheit von der flachen Terrasse tun. Ich habe auch schon eine kleine Idee. Und wenn da fertig ist, dann haben wir ja eigentlich unsere Basis schon, also das Grundgerüst schon mal fertig. Und falls dann noch Zeit ist, schauen wir mal weiter, was wir noch könnten machen in dieser Folge. Ja, ich habe mir ein bisschen was überlegt. Und zwei Lösungen sind mir in den Sinn gekommen. Lösung Nummer eins: Es ist eine Art so Rundlech. Ist natürlich immer schwer, wenn es so kurvig ist, aber es geht einfach um eins. Aber sieht aus, als, ja, es sieht nicht schlecht aus. Hat halt die üblichen Lichtbugs immer noch. Ja. Aber ja. Und die zweite Lösung wäre sie langsam halt so abflachend. Also flach, steiler. Ja, ich sehe ja, was ich meine, oder? Ähm, ich weiß ehrlich gesagt nicht, welches von beiden ich besser finde. Also ich tendiere zu dem da. Es sieht ein bisschen solider aus. Es hat ein bisschen mehr, ich weiß nicht, Konturen, wie auch immer man es nennen will, also Detail. Und das sieht einfach komisch aus. Weil halt Lichtbugs, ich weiß, da kann das Design selber nicht dafür, aber auch quasi die Kurve selber ist nicht so toll, wenn man es halt an, halt da so am Rand betrachtet. Ja, ich glaube, also ich habe extra mal einfach ein Viertel gemacht von beiden. Ich glaube, ich reiße das da wieder ab, mache einmal im Kreis und wir sehen uns gerade wieder. Wie ihr seht, habe ich ein bisschen weiter geschafft. Ich habe das Ganze rundum gezogen. Das Design, das ich letztes Mal ausgewählt habe. Ja, es hat auch da noch ein paar wenige Lichtbugs, die nicht so toll aussehen, aber es ist besser als andere, finde ich. Und ich habe mir gedacht, wieso kein Stützbalken noch in der Mitte? Ich hätte gern da auch noch, also so quer, aber das ist halt ein bisschen doof wegen den Baumstämmen. Aber so da, so 4 Stützbalken, finde ich das ist eine gute Idee. Und, aber was ich auch noch geschafft habe, ist die Stege da. Sie ist relativ einfach gestaltet. Es sind nur Slabs, Stege, Slab, Stege, Slab, Stege, geht so im Wendeltreppenstil rauf und wir sind da oben. Ich finde, das ist eine gute Lösung und so, und ja, ich meine, es muss ja nicht kompliziert sein. Die Fackeln da sind nicht einfach, ja, die sind nicht aus Spaß da, die vier Fackeln, sondern ich habe vor, wenn wir dann mal im Nether sind, und dazu komme ich jetzt gerade, dass ich da Glowstone rein tue. Also so 4er Patches, wo immer, ups, wo halt immer so da sind. Was das da hier ist, habt ihr euch sicher schon gefragt, wo wir raufgekommen sind. Das, ich bin vorhin gestorben, darum ist mein Inventar ein bisschen ansortiert. So. Das da hier ist eines der Probleme, wo mir begegnet ist, während ich an den Schacht ausgehoben. Das sind Silberfisch. Also ihr seht, das dauert extrem lang, sogar mit Efficiency 4, bis es abgebaut wäre. Und ich habe mir überlegt, einen von diesen Blöcken könnten wir uns aufsparen, bis wir einen Nametag haben. Und uns ein kleines Haustier zutun. Nicht alle. Also ich tue jetzt mal einen abbauen. Und, ja, okay, die anderen kommen nicht raus. Normalerweise tut eben Silberfisch quasi mitspawnen. Also ich glaube, wenn ich ihn dafür verletze, dann... Nein. Okay. Dann muss ich mir überlegen, welchen Block. Ich würde sagen, der da hinten. Der da hier. Dann nehmen wir mal die anderen befreien, kaputt machen. Ich hasse die Viecher, die sind so klein und du triffst sie nicht und sie sind so ey! Und die Geräusche. Und sie erinnern mich irgendwie an Kakerlaken, ich weiß nicht. Vielleicht bin das ey! Kann kaputt. So. Also ich bin nicht der Einzige, der das denkt. Außerdem, Silberfisch,
ich kenne nur die Silberfische, wo man quasi so im Wasser hat und so. Ja, sind nicht so das Wahre. Du stirb, danke. Okay, jetzt haben wir noch den einen da. Dann machen wir noch einen Stegen rein. Treppe. Und was mir gerade aufgefallen ist, da unten müssen noch 4 Slabs, gut. Ich weiß nicht, was ich da hinten soll machen. Es ist ein bisschen karg. Das stimmt schon. Es ist ein bisschen karg. Auch der ganze Schacht, es ist alles grau und grau. Ich weiß nicht. Vielleicht hätte ich es aus Holz machen, die Stege. Vielleicht könnte ich irgendwelche so Muster in die Wand machen. Vielleicht mit Stained Clay. Also so gefärbte, brennende Lehm. Aber ich weiß halt auch nicht. Ihr könnt ja mal in die Kommentare schreiben, was ihr von dem Stegerhaus da haltet. Und ich werde nächstes Mal oder übernächstes Mal oder vielleicht auch nie, je nachdem, beherzigen, was ihr gesagt habt. Und das da hier ist quasi ein Zusatz zu dem Eingang. Und das ist eigentlich nicht anders als, das sind so Double Piston Extender, wo da rausgehen. Und da oben haben wir ein T-Flip-Flop. Ziemlich kleines, kompaktes Design. Also wir haben da ein Item drin, das ist jetzt ein Slimeball da mal. Da kommt ein Comparator an. Das ist auch der Grund, warum wir jetzt denn bald, und ich glaube sogar noch in dieser Folge, in Nether werden gehen. Weil wir brauchen Netherquarz. Definitiv. Und Glowstone. Also, da ist der Slimeball drin. Würde ich unten einen von den 2 Buttons drücken, gibt es einen kurzen Puls. Das macht einmal Klick. Ich nehme da drin, sondern ich glaube da. Und drücken wir den Knopf nochmal, ist er wieder da drin. Das heißt, einmal an, einmal aus. Einmal Knopf drücken, geht das A-Signal, ein Konstanz. Einmal Knopf drücken, geht wieder das Konstanz-Aus-Signal. Und das wird noch einfach weitergeleitet an die Pisten-Extender, wo halt das sind, wenn es A sind, und eingefahren, wenn es nicht A ist. Und wir haben da 2 Buttons. Einmal der, die machen halt jetzt nichts, weil wir haben noch keinen Comparator. Und da. Ich hätte die gern an die Decke platziert, aber das geht ja nicht, noch nicht mit dieser Version, wo wir gerade spielen. Sobald wir aber irgendwann einmal sollten updaten, werde ich dann die dort an die Decke kleben. Wir werden jetzt das wieder zubauen. Und zwar komplett einmal. So. Niemand sieht mir was. Okay, wir müssen vielleicht nochmal rein wegen dem Comparator, aber ja. Und ich würde es auch gerne in Action zeigen. Da kann ich, ja, ich kann mal ein Lever oder Lever oder wie auch immer man das wird aussprechen, platzieren. Wo platziere ich den am gescheitsten? Da. Ja, so. Das sieht dann. Aha, okay. Sieht dann so aus. Auf der anderen Seite genau gleich. Und sobald es halt Signal wieder ausgeht, flupp, wird alles wieder eingezogen und wir haben dann schon einen Korridor da. Das ist der Plan. Ich weiß nicht, ob ich da in allen Ecken mache. Ich weiß auch nicht, ob ich in allen Ecken wirklich mit so einer Wendeltreppe mache. Eigentlich wäre es gut. Einfach von der Symmetrie her. Aber es ist halt relativ aufwendig mit dem da und ja, ich muss schauen. Ich mache es sicher nicht jetzt in dieser Folge noch. Vielleicht mal irgendwann in Zukunft mache ich es mal, wenn es mir gerade auffällt. Und ich denke, ah ja, grabst mal wieder so eine Wendeltreppe. Aber was wir jetzt zuerst schon mal noch werden machen, ist ein Netherportal, beziehungsweise ein Netherportal-Room. Und da habe ich, ja, könnte man theoretisch aber gumpen, falls nicht da der Block ist, was ja noch ein Zeitchen wird sein. Vielleicht sollte ich genau wegen dem noch einen zweiten Schacht bauen. Das wäre eigentlich ein guter Grund. Wenn wir uns überlegen, wie wollen wir unsere Base aufteilen. Dort hinterher geht es zu der Witch Farm. Und ich weiß nicht, wie groß die wird, also wird der Korridor da und der dort oben, wo ja auch sowieso rausgeht, einmal unbebaut bleiben. Dann haben wir dort oben, da haben wir vorne vielleicht gesehen, vielleicht sieht man so, nein, sieht man nicht, haben wir die Wasserpfütze, halt, wo dort raus ist und auch rausführt. Dort haben wir einen relativ guten Ausgang nach außen. Das heißt, ich würde sagen, eigentlich wollte ich so etwas Whirlpool-mäßiges machen und das Wasser integrieren, aber wenn ich es mir jetzt so überlege, finde ich es besser, wenn wir dort raus quasi einen Steg haben, wo quasi so der Meer, Viech, See-Ding verbindet.
Und dort haben wir halt einen Landeingang. Das heißt, wir haben noch einen Eingang dort oben, zwei Eingänge dort oben und da unten drei verschiedene Eingänge, wo man irgendwie mit aufteilen mit Farmen, mit halt zum Beispiel eben Portalroom, Enchanting Room, andere Redstone-Sachen, zum Beispiel der Obsidian-Generator, wo wahrscheinlich, ich glaube, der wird auch in den zukünftigen Versionen gefixt, aber wir könnten ja mal bauen. Wir haben einfach ein Relikt irgendwo dort hinten stehen. Und ich weiß halt noch nicht genau, wie ich es machen will. Ich habe mir gedacht, dort wo es tief in den Berg geht, das wäre da. Dort könnte man definitiv mal das Portal bauen. Und größere Sachen. Sachen, die halt Platz brauchen. Ich meine, wir sind da unten sowieso, ja, da unten sind wir relativ tief unten. Aua. Ich bin vorne schon gestorben, weil mir ein Zombie angegriffen hat und ich AFK gewesen bin. Ich frage mich, wo die spawnen. Also, ich weiß ungefähr, wo spawnen. Ist ja sehr, offensichtlich. Aber ja. Ich würde mal sagen, ich schaue mal ungefähr, wo die Gang hin. Gott verdammt nochmal. Komm. Ah, stimmt, der Block ist nicht so hoch wie ein normaler Block. Darum kommt man da nicht so hoch. Ich schaue mal, wo die Gänge angehen. Das heißt, ich würde, keine Ahnung, 10, 20 Blöcke hintergraben und schauen, wo es hingeht. Das heißt, einer von diesen Blöcken wird, Kopfdeckel. Einer von diesen Gängen wird unsere Mine. Weil wir brauchen Mine. Mein Redstone geht langsam zu Ende. Kohle haben wir zwar bis an den Arsch, aber ja, Eisen und Diamanten und so. Ich denke, das könnte das da hier sein. Weil da geht's in den Berg und wir sind tief unten. Dann dort oben vielleicht Portal. So das Nether-Portal. Es ist einfach doof wegen der Geräusche. Darum habe ich es eigentlich da unten machen. Aber wir schauen da mal. Und sobald ich das ein bisschen ausgelotet habe, melde ich mich wieder zurück. Ladies and Gentlemen, we have a Nether Portal. Aber bevor wir da reingehen, bevor wir es überhaupt anzündet, zeige ich euch noch kurz ein paar Verbesserungen von unserer Base. Nummer 1. Gras. Ja, Baumgras. Blätter, um genau zu sein. Ich habe einfach mal ein paar Blätter genommen und dachte, ja, wieso nicht? Da ist vorhin ja da halt einfach Stein drunter gewesen. Das ist... What the fuck? What the fuck? Ich habe nicht gewusst, dass Scheren, wenn es kaputt gehen. What the... Okay, das repariere ich nachher. Auf jeden Fall, wir haben jetzt da so Blätter. Ich finde, es gibt dem Ganzen einen Kontrast, der relativ gut aussieht. Ja, ja. Und zu den Eingängen habe ich mir überlegt, und da bin ich noch am Schwanken, entweder am Rand, jeweils etwas, was halt dazu passt, was da innen ist, oder weiterkommt. Da habe ich jetzt Redstone genommen, wegen der Witch Farm. Weil, ja, das meiste, was wir von ihr bekommen werden, sind ist Glowstone und Redstone. Und Glowstone habe ich erstens mal nicht und zweitens mal, ich weiß nicht, Glowstone so dadurch sieht nicht so gut aus. Vielleicht machen wir einfach Glowstone halt anstatt Fackeln, so sporadisch. Aber ja, unter denen halt, habe ich habe es mir sogar markiert, Witch Farm Nether Portal, da habe ich vor, die Mine rein zu tun. Und das meiste, was wir aus der Mine bekommen, ja, du bist ein Zombie, hoi. Das meiste, was wir aus der Mine bekommen, ist Kohle. Da habe ich es mal mit Kohleblöcken probiert, da bin ich nicht so ganz zufrieden. Vielleicht tue ich auch Erz an, also zum Beispiel Eisenerz. Aber ja, ich muss mal noch schauen. Die zweite Möglichkeit, die ich mir überlegt habe, ist, dass ich einfach das Glas zu Stained Glass umwandeln. Und nachher, zum Beispiel dort hier machen wir eine rote Linie auf dem Boden, da hier machen wir eine schwarze Linie auf dem Boden, dort hinten, ich weiß gar nicht, was habe ich da wählen? Lager, keine Ahnung. Orange, grüne Linie, was weiß ich. Aber es ist halt nicht so klar, was wo ist. Ich meine, Redstone, haha, Witch Farm. Kohle, haha, Mine, es ist irgendwie viel klarer, finde ich. Aber ja, ich schaue nachher nochmal, also, ja. Ihr könnt, schreibt in die Kommentare, genau.
Ich habe zum Beispiel, gerade heute habe ich einen Kommentar gelesen, wo einfach gestanden ist, schönes Video. Ja, ich finde das schon toll. Ich meine, ich freue mich über jeden Kommentar, aber es wäre einfach viel besser, wenn ihr könntet, ich weiß nicht, wenn ihr alles gut findet, ist das natürlich blöd, dann könnt ihr keine konstruktive Kritik anbringen, wobei man kann eigentlich immer alles irgendwie verbessern. Aber es wäre halt gut, wenn ihr könntet Sachen sagen, wie zum Beispiel, oh ja, mach das da hier Kohle, es sieht gut aus, oder mach das mit dem Glas, da finde ich viel besser. Oder die hohen Blätter da sehen scheiße aus, Blätter gehören an den Baum. Na, irgend sowas auf jeden Fall. So ein Kommentar hilft mir einfach viel mehr als einfach nur ein schönes Video. Aber wenn ich mich natürlich darüber freue, ich meine, das zeigt ja, dass ihr euch Zeit genug habt, den Kommentar zu schreiben. Und das ist schon mal, ja, Flash. Und da innen habe ich auch noch mit den Blättern, ich finde, das sieht so modern aus. Ich finde das richtig cool. Und es ist nicht viel, es ist noch ein kleines Detail, aber es tut der ganze Raum, also Raum, Anführungszeichen, wo da ist, das gibt dem einfach so eine, es ist etwas da, es ist nicht einfach nur Mauer. Und das finde ich cool. Wenn da hinten noch ein Glowstone kommt, ist das auch extrem cool. Was man natürlich auch könnte machen, ist so Glowstone Lampe, so Redstone Lampe, und dann die auch ausstellen. Aber das wäre eigentlich das ist zu viel Aufwand für. Da, kein Wunder, spawnt da durch, spawnt da durch ein Zeug. So. Und jetzt gehen wir in da, finde ich mal, oder? Zack. Ein Portal. Und wo kommen wir raus? Es ist natürlich kein netter Raum, wie ich es gesagt habe. Wow. Sondern es ist einfach mal, damit wir im Nether sind, es ladet den Nether nicht. Oder? Nein, es ladet nicht. Der ist ein Zombie-Pigman irgendwo in der Luft. Aber wenn da gerade hinter, oh, mein Glowstone. Ich soll vielleicht meine Fortune. Ich hole noch mal meine Fortune 3 Pick. Damit wir auch schön alles an Glowstone überkommen, was wir da haben. Können wir da irgendwo hinten noch weiter? Vielleicht nicht gerade in Lava kriegen. Der Nether ist immer so eine Sache. Hallo. Leute. Ist niemand rum. Okay. Naja. Also, oh, Quarz. Und Quarz. Oh Gott, wir sind wieder da. Okay, also ich würde mal ein bisschen Netherquarz holen. Dann können wir einen Comparator machen. Ich würde mal ein bisschen Glowstone holen. Und dann würde ich all das vollenden, was ich noch vollenden will. Und das wäre es dann auch mit dieser Folge. Und nächste Folge, da könnt ihr auch wieder in den Kommentaren schreiben, da wäre super, da würde man nämlich helfen, weil ich habe so viele Ideen und weiß nicht, wo ich soll anfangen. Was wenn ihr das jetzt erst bauen? Wenn ihr das jetzt erst Twitch Farm machen, da wäre ein relativ großes Projekt. Müsst ihr schauen, ob ich das in 2 Parts mache oder ob ich einfach viel schneide. Wie eigentlich jetzt schon in einem go. Ihr müsst einfach schnell reden und ja, smart und kompakt erklären. Wir können einfach einen Raum fürs Netherportal machen, wobei ich weiß nicht genau, wo ich das soll anpacken. Also ich habe mir überlegt, da dazwischen auf dem Weg, aber ja. Ich kann auch sagen, ob ich einfach soll die Gang da mal fertig machen. Da wäre auch ein Projekt, das ich machen könnte. Oder die Mine anfangen. Oder was haben wir da hinten noch? Das Lager. Das Lager ist natürlich sehr wichtig, weil wir haben schon so viel Zeug da oben. Es füllt uns das Zeug ein bisschen auf. Wir haben jetzt Netherrack, cool. Ah, Netherrack. Oh wow. Hier haben wir auch zum Beispiel, da oben haben wir noch mehr. Was ich auch festgestellt habe, wo ich, da haben wir nochmal, haha, Pflanze. Was ich festgestellt habe, wo ich mich da in alle Gänge graben habe, ist erstens mal, da haben wir einen Landausgang. Das wird ein Landausgang sein, das ist nur mal eine kleine Pfütze. Aber da hinten, und da habe ich mir schon vorgenommen, da wird einfach das Bauwerk, und zwar ein Hallenbad. Wieso ein Hallenbad, fragt ihr euch? Naja, wir haben da, das ist einfach damit keine Monster reinkommen. Wir haben da den komisch See-Halbfluss-Teil bei Skelett. Und wir kommen halt da raus und ich habe gedacht, wieso machen wir nicht da Überdachung? Da vielleicht einen kleinen Ausgang. So wie, ich weiß nicht, wer von euch, keine Ahnung, Alpamare, seid ihr vielleicht was? Hoffe es. Sonst geht mal hin, es ist wirklich lustig. Aber wenn man es ein paar Mal gemacht hat, dann ist es nicht so. Dort hat sie auch so Außenbäder und Innenbäder, die so verbunden sind. Und das wäre doch voll geil, wenn wir so eine Bäderlandschaft hätten. Vielleicht machen wir Wasserrutsche, was weiß ich. Da wäre zum Beispiel das Projekt, wo ich könnte anfangen. Da haben wir eben den Ausgang.
ich müsste dort hinten noch den Steg fertig machen. Oder überhaupt mal anfangen. Halt einfach mal, dass wir einen Eingang haben zu unserer Base, weil im Moment sieht alles weg aus. Dann mal Non-Farmen. Das heißt einfach zum Beispiel Potion, Zeugs oder Enchantment oder so Zeugs. Weil, ja, dass das dort unten, halt gerade unter uns da. Sieht, dass das dort unten ist auch nicht so optimal. Dann müsste ich vielleicht da hier noch irgendwie mal was machen mit all den Kisten. Für das braucht man etwas Lager. Und dann da wirklich, zum Beispiel könnte ich da Weizen machen. Also einfach so stufenweise Weizen oberhalb vom Steg, wobei das vielleicht nicht so gäbig ist. Vielleicht mache ich da eine Wohnlandschaft und ja, da hinten zum Beispiel könnte man so stufenweise Weizen. Oder wir könnten da irgendwas machen. Ich würde einfach gern, ich meine, ich kann schon für mich selber entscheiden. Aber es ist so viel Zeug, was ich gerne machen will. Und wenn ich halt weiß, was ihr wollt, dann kann ich besser darauf eingehen. Also, schreibt es in die Kommentare. Und ja, ich hole mir jetzt mal noch, was ich schon lange gesagt habe. Glowstone und Glowstone und wie heißt das Zeug? Quarz. Quarz. So. Und wir sehen uns gerade wieder vor der automatischen Tür, die ich kreiert habe, wo wir den Comparator brauchen. Wir haben jetzt endlich Netherquarz. Wir haben 50 bekommen, das ist wohl geil. Und wir haben Glowstone, den habe ich wieder in Glowstone Block verwandelt. Für alle, die sagen, ja, hättest du doch Xilo Silk Touch genommen, Fortune ist so gut, du bekommst meistens 4 aus den Dings wieder raus, aber nicht immer. Ja, das stimmt. Aber Glowstone ist eine erneuerbare Ressource mittlerweile, dank der Hexe. Und wenn wir ja sowieso gerade den Witch Hut dort vorne haben, können wir einfach, ist mir doch egal. Ich bekomme so viel Glowstone, wenn wir das mal gebaut haben, das ja, ist jetzt wirklich nicht so eine Kunst. Also ist nicht wirklich schlimm. Eine Kunst ist es schon, so eine Witch-Fan zu bauen. Aber wir haben jetzt unsere Tür fertig. Ein Comparator baut, also 3 eigentlich, aber einen habe ich noch gebraucht. Flup. Und wir haben einen Eingang. Und wieso ist es da? Ja, frag mich nicht. Und von innen kommen wir auch wieder. Flup. Und es ist so, es sieht zwar so nicht so schön aus, aber ich meine, von innen sieht man es noch nie. Es ist nur von außen. Und niemand wird. Eigentlich kann ich ja den Button da oben an, damit es symmetrisch ist, aber naja. Dann sieht man auch nicht, wenn man auch nicht so gut sieht. Ich meine, den sieht man auch jetzt nicht so gut, aber wenn man sich nicht achtet, dann ja. Aber auf jeden Fall, wir haben das geschafft. Ich habe unten, fangen wir mal noch einmal Glowstone verbaut. Es sieht echt nicht schlecht aus. Es sieht ziemlich nice aus, finde ich. Da Glowstone, da, das da. Ich habe mir überlegt, ob ich da soll. Aber es würde nicht passen mit der Reihenfolge halt, wie es da rauf geht. Darum bin ich gespalten. Aber theoretisch müsste ja sowieso das da und nachher da und dann eins weiter unten noch. Aber so sieht es viel besser aus. Am besten tue ich noch einfach mal das da reinbauen, wenn ich genug kann und schaue, wie es aussieht. Aber das ist auch für die Erfolg. Weil ja, ich muss noch ein paar andere Sachen aufnehmen. Ich habe nicht so viel Zeit. Und ich hoffe, euch hat es gefallen. Schreibt Zeug in die Kommentare. Wirklich, schreibt es in die Kommentare. Los, schreibt es in die Kommentare. Das ist so Mind Control. Und ja, hoffentlich kann ich die nächsten paar Folgen auf eure Vorschläge, die ihr in die Kommentare schreiben werdet, eingehen. Und wir sehen uns das nächste Mal wieder bei Towncraft. Tschüss.